Warnung, spiele nicht mit dem Feuer. Herzlich willkommen zu Little Inferno. Ja, zum Antesten auch dabei gewesen. Ins neue Spiel. So, unser kleiner Kamin. Zeig und halte dort, wo du ein Feuer machen willst. Hui. So, kleine Shisha-Kohle, die auch schon abbrennt. Wenn die Mächte Lebensverlängerung halten würde, würde ich mich eindeutig beschweren. So. AGBs oder... Erstmal einen Brief öffnen. Gratulation zum rechtmäßigen Erwerb deines brandneuen Little Inferno Entertainment Fireplace. Wir haben jeden Kamin mit Liebe gefertigt, um dein Zuhause... und schon der erste Sprechfehler. Um dein Zuhause zu wärmen. Um dein Herz. Halte dich warm da drinnen. Was auch immer. In Liebe, Miss Nancy. Komische kleine Frau. Was soll's. Ja. Und wir kriegen Geld vom Verbrennen dieser Gegenstände. Ich weiß auch noch nicht viel über das Spiel, beziehungsweise zwei Sachen. Man kann alles verbrennen. Zweitens, mach Kombos damit. Und krieg Geld dafür, um mehr zu verbrennen. Das hört sich nach einem herrlichen Spiel an. Money. So. Und der nächste Brief erwartet uns. Ach du meine Güte. Hast du bereits all deine Sachen verbrannt? Das ist okay. Du kannst immer mehr kaufen. Mit deinem brandneuen Katalog. Ja, in Liebe, Miss Nancy. Sehr nett von der netten Miss Nancy. Damit wir unseren ersten Katalog bekommen? Ich habe keine Ahnung. Naja, schauen wir mal, was wir kaufen können. So. Ach ja, okay. Ein herrlicher Katalog. Okay, das kann ich mir die ganze Zeit anhören. Okay, gut. Was haben wir denn hier? Little Inferno Sammelposter. Gerahmte limitierte Edition des Posters. Können an Wert verlieren, wenn es verbrannt wird. Danke, Little Inferno. Mais am Stück. Hergestellt aus einem vollkommen natürlichen, hoch angereicherten Fructose-Sirup. Auch als Treibstoff verwendbar. Was haben wir hier? Buchstabenklötzchen. Optionaler Vulgärsprachenfilter für einfaches Erziehen. Nice. So, wir haben kein Geld mehr. Zeit, um Sachen zu verbrennen. So, 2 Sachen sind anscheinend schon da. Werden geliefert. Übrigens ein Bild von mir. So sehe ich aus. Ja, ich weiß. Ein bisschen komisch am Anfang, aber... Ja, ihr werdet euch dran gewöhnen. Boop. So, hier. Kombos. Finde Kombinationen und erhalte Briefmarken. So. Fahrrad-Piraten-Kombo. Nicht meins Kombo. Frühlingserwachsenen-Kombo. Was geht denn mit mir? Frühlingserwachen-Kombo. Generationen-Kombo. Kreditgeber-Kombo. Filmabgeber-Kombo, wollte ich sagen. Was auch immer. Filmabend-Kombo. Gut. Anscheinend kann ich das mit den jetzigen Gegenständen schon machen, beziehungsweise... Ich denke, dass ich sie machen kann, weil sie so grau hinterlegt sind, beziehungsweise also nicht so grau hinterlegt sind, sondern so grau hinterlegt sind. Oder ich kann sie im ersten Katalog bestellen quasi. Wenn ich jetzt eigentlich nur wegen der Musik aufgemacht habe. Okay. Na gut, zurück zum Spiel. Ich verbrenne mal mich selber, weil ich bin so hässlich. Mach währenddessen meine Klötzchen aufschauen. Oh, ein G. Was kann ich denn daraus machen? Oh, das ist sogar schönes... Nein, ich will das Bild anheben. Dankeschön. Nein! Okay. Naja, wenigstens ein bisschen Popcorn noch mit reinwerfen. Das ist das Einzige, was ich weiß. Und so kleine Viecher kommen noch. Okay. Ich habe eine Briefmarke bekommen. Was für eine Kombo habe ich denn hier bitte gemacht? Oh, Saben. Okay, anscheinend doch... Entschuldigung. Anscheinend doch keine Briefmarke. Oder was auch immer. Oder wir haben einfach random eine bekommen. So, lecker Popcorn. Verbrenne.
Ich frage mich, wo die Asche hin verschwindet. Das ist auch ein kleiner Makel, den ich so feststellen musste. Ah, cool. Kann ich dich einzeln in der Luft rüsten? Geil. Okay. Ja, so. Ich sehe jedes einzelne Korn. Nein. Nein! Okay, ha, cool. Und wieder Money. Was auch immer das für Viecher sind. Und psch. Nein. Psch. Push. Nein. Push. Ha. Sehr nett. Psch. Okay. Du bist verbannt. So, gut. Das ist jetzt unser Popcorn. Das heben wir uns für später auf. Ja, du bist mal raus. Du bist kein Popcorn. So, hier. Ah, das. Hier, das. Wenn irgendwelche guten Kommentare kommen, so dass wir wenigstens was essen können. Okay, hier. G. Moment. Nein. G. E. G. A. G. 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 Okay. So, was können wir daraus bauen? Giraffe wird schwer. Stirb. So, G. Ach, verdammt. Moment. Brennt. Okay, Moment. Wir machen einfach hier einen kleinen Klötzchenturm. Und der wird einfach für... nicht verschieben. Der bleibt einfach für immer da. Hier, ganz ruhig. Nein! Ganz ruhig und entspannt. Ganz ruhig und entspannt. Und brenne! Okay. Wir haben eine Briefmarke bekommen. Oder was auch immer das ist. Ah, Tomorrow Briefmarken. Verwende Briefmarken, um Lieferungen sofort zu erhalten. Klicke einfach auf den Versandkarton in deinem Briefkasten. Okay, cool. So. Oh mein... Oh, diese Musik. So, Mann. Wir haben's ja, ne? Wir haben's ja. Wecker. Popcorn müssen wir sammeln. Nicht meine Kreditkarte, was gibt's hier? Schlafender Götze. Ach ja, der Wecker. Es war alles nur ein Traum. Nicht meine Kreditkarte. Lass uns einkaufen gehen. Nice. Kaputter Magnet. Er scheint aus irgendeinem Grund kein Metall anzuziehen. Der wird verbrannt. Schlafender Götze. Oh, okay, wir haben zu viel. Moment. Okay. Ich bin bereit, mit der Musik weiterzumachen. Bing, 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 bing. Ja, wow, dafür... So. Wir könnten... Moment. Nein, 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 ich will den jetzt nicht anzünden, den Wecker. Aber... Wenn der... Ist der wirklich kaputt? Wer sagt, dass das Ding aus Metall besteht? Oh, was haben wir denn hier? Oh, das machst du so gut. Aber keine Sorge. Little Inferno ist nicht wie alle anderen Spiele. Es gibt keine Punkte. Es gibt keine Bewertung. Es gibt kein Zeitlimit. Mach einfach nur ein schönes Feuer. Und halte dich warm im Leuchten deines High-Definition Entertainment-Produkts. Aber du kannst nicht ewig... Moment, ich habe mich gerade versprochen. Aber du kannst das nicht ewig machen. Alles hat ein Ende. Halte dich warm, Miss Nancy. Ja, du bist quasi ein Kommentar jetzt und darfst beim Popcorn stehen. Okay, okay. Okay, was, bist du ein Kerl? Oder so ein Mädchen? Hallo! Moment. Ja, ich glaube, das ist eine gute Stimme. Du kennst mich nicht! Also ich dachte, ich sollte dir sagen! Es ist so kalt da draußen. Ich bin ganz eingekuschelt von meinem Little Inferno Entertainment Fireplace. Es ist so angenehm warm. Ich könnte für immer hier bleiben. Wie eine Made im Fettpolster. Ich meine, eine fette Made im Speck. Von Sugarplums. Was für das? Du bekommst ein Foto von jemandem. Oh. Oh. Oh, du kommst zu meiner Kommentarecke. Ah! Okay.
Okay, Moment. Wir brauchen vielleicht was brennt noch dazu. Bah! Moment. Bah. Geil. Nein! Nein, meine Kommentare! Nein! Meine Kommentare! Meine Kommentarecke. Ja, Fu. Meine Kommentarecke. Okay, ich habe ja noch nichts gefunden. So. Dafür kaufe ich mir erstmal was, damit der Frust weggeht. Ein Klotz! Eine Batterie. Ein gewöhnlicher Ziegel. Ja! Antike Fackel. Sei vorsichtig und platziere sie nicht vor deiner Schilfhütte. Danke. Mit genug von denen kannst du eine ganze Stadt bauen. Sollten wir vielleicht machen. Okay, Batterie. Zusätzlich Batterien sind nicht enthalten. Schade. Okay, was können wir denn Cooles machen? Ah, cool, das sind 3 Klötze dabei und 3 Batterien. Naja, gut. Bam! Was? Ich bin reich! Nein! Okay, so geht's mir ungefähr die ganze Zeit. Wenn Steam Summer Sales sind. Ungefähr so funktioniert das. Ich würde gern... Na! Okay, der hat echt eine behinderte Stimme gerade gehabt. Aber er ist es wieder, ne? Hallo! Ich bin es wieder! Es riecht so, als würde es etwas verbrennen wie mein Bild! Hast du auch ein Little Inferno Fireplace bekommen? Es scheint so, als würde heutzutage jeder einen haben. Jeder, den ich kenne, hat einen. Aber ich kenne irgendwie jeden, weil ich irgendwie jeden anschreibe, den ich auch nicht kenne. Kennen werden, dann kennen du. Und jeder, den ich nicht... ich kenne auch. Sachen verbrennen, macht richtig Spaß. Aber sei vorsichtig. In der Bedienungsanleitung steht noch, es gibt noch etwas viel gefährlicheres als Flotfeuer. Aber ich habe sie verbrannt. Also werden wir es nie erfahren. Von deiner neuen... Noch so ein Moment, das... Von deiner neuen Freundin... Sugar Plums. Ja, okay, dann wurde irgendwie so eine... Hüstel, weibliche Stimme. Aber das ist schon okay. Das ist ungefähr so eine weibliche Stimme, die ich gut imitieren kann. So, wir haben hier einen Brief. Sehr interessant. Okay. Okay, ja. Das so macht man übrigens den Kamin sauber. So, mit so einem Brick, an dem wir uns noch welche kaufen. Weil, ja, das Spiel ist vorbei und ich tue den einfach zumauern und dann ist vorbei. Tut mir leid. Und alle anderen, die zuschauen. Jungs und, ja, Mädels. Soll sich hier niemand benachteiligt fühlen. Auch wenn hier. Und der. Ich schwöre bei Gott, wenn der nicht reinpasst. Nein. Ach Mann. Okay, wir müssen anders stapeln. So. Vielleicht geht's ja jetzt halt. No, ich schwöre bei Gott, wenn du das jetzt angezündet hättest. Ja. Nice. Okay, wir können uns noch ein paar Bricks leisten. Denn ich habe eigentlich auch gar keinen Bock mehr, einfach so. Ihr wisst Bescheid. Ja, das war's ungefähr. Oh, die Bricks sind wieder fertig. Nice. Hä? So. Denn so funktioniert das Spiel eigentlich auch. Also, ihr müsst einfach nur hier Bricks nehmen und den Kamin zukleistern. Ganz einfach. Also, ich habe auch erst mindestens 4 Minuten da gebraucht, bis ich es gecheckt habe. Aber wenn man es dann mal verstanden hat, dann ist es eigentlich ganz einfach. Weil das ist auch der Ziel des Spiels, einfach nicht mehr zu spielen. Wisst Bescheid. Also, ja, ganz einfach. Und es nimmt auch ziemlich viel Zeit in Anspruch. Ich habe auch langsam echt keinen Bock mehr. So, hier. Immer was in den Kamin reintun, ja, hallo? Einfach so. Ja, und wisst ihr was? Für die Folge habe ich jetzt auch keinen Bock mehr, ne? Ciao!